Hallo, ich bin's. Kennen wir schon. Wir speichern, wir speichern. Machen wir das Scannen, da das Komische. Dann können wir wieder, was ist das? Das Osterei. La Fatma Kreuz, La Fatma. La Fatum Kreuzung. Und wir gucken, was da drin ist. Temperatur stabilisiert sich. Jawohl. Alles gut, alles gut. Gibst du mir das? Ja, die Technologie, die brauche ich irgendwie auch nie, oder? Bis jetzt haben wir sie wirklich noch nicht so gebraucht. Das müssen irgendwie. Ja, keine Ahnung. Es hat schon Situationen gegeben, wo man gemerkt hat, oh, die Waffe ist ein bisschen schwach und so. Aber ich kaufe mir eigentlich lieber gerade eine bessere Waffe, wieder da blödsinnig irgendwie so upgraden und dann, ja, 5 Minuten später holst du dir eine neue Waffe. Das bringt dir dann auch nichts. Temperatur stabilisiert sich. Inventar voll. Ja, da ist auch wieder keine Sau rum, hä? Ah. Der Wand ist auch nicht. Gummiesel. Gummiesel, Ausblick. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1. Logischerweise, oder? Habe nicht mal gelesen, was dort steht. Oh. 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 Hat mir da jetzt etwas aufgedeckt? Das ist aber geil. Das ist aber geil. Gefällt mir. Ja, holen wir uns das noch. Und dann können wir von mir aus schon wieder weitergehen. Und Ruine. Aber die Musik, die ist sonst nie so gewesen, oder? Kommt das auf den Planet drauf an, oder? Habe ich vorher irgendwie Sound leise? Nein, ich habe nicht leiser gemacht. Weiß auch nicht. Ich habe jedenfalls jetzt bei meinem Headset ein bisschen leiser gemacht. Kopfhörer, meine ich. Und ja. Vielleicht habe ich das ein bisschen lauter gemacht vorher. Ist aber noch weit, hä? Hoho. Weiter mal. Oh, was ist das für ein verdammtes Ding dort? Schau mal. Ein riesiges grünes Ei. Ziel erreicht, Ziel erreicht, Ziel erreicht. Ja, da ist noch. Gek? Ah, wir sind bei den Geks jetzt auf einmal. Geben. Hoch. Geben und hoch. Temperatur stabilisiert sich. Gektafel. Der Harry ist am Anfang bei den Geks gewesen. Ich glaube aber nicht, dass das jetzt heisst, dass ich jetzt irgendwie in der Nähe wäre von dort, wo er mal war. Sondern dass ich glaube, die sind einfach wild verteilt irgendwie. Habe ich das Gefühl. Ja. Aber vielleicht weiss es ja jemand besser. Ich kann es mir sagen. Aber ich glaube, eben, dass es ein bisschen random ist. Nicht, also, es gibt sicher die Region, dass die einfach nur ein Ding beherbergt, also nur eine Rasse. Ja, der hätte ja können laufen, hä? Lalli. Aber eben, das ist sicher random. Nicht, dass jetzt irgendwie die nächsten drei Regionen alles mit Geks sind und dann die nächsten drei oder fünf wieder mit anderen, glaube ich nicht. Emeril, können wir das überhaupt brauchen? Ich glaube, von dem haben wir auch schon. Oh, da haben wir schon 500. Und noch nie gebraucht. Und da haben wir schon. Ja, da haben wir gerade noch. Das brauchen wir wirklich nicht, hä? Das brauchen wir wirklich nicht. Ich glaube. Haben wir bereits. Oh, aber jetzt bin ich müde du, irgendwie. Uah. Hoffe, ich hört mich nicht gähnen. Eridium. Da haben wir noch Platz. Wieso haben wir noch Platz? Aha, wir haben das auch ein bisschen. Ja, wenn wir das schnell da abbauen. Ja, komm. Ja, das bringt voll nichts mit der Kanone, mit der Granate, das geht zwar schnell kaputt, so, aber ja, geht viel schneller. Zum Sammeln. Ja, ich habe schon, ich habe schon. Ja, ich würde gerne da so ein bisschen Tierli suchen, aber irgendwie gefällt mir der Planet gleich nicht so wahnsinnig. Also sieht nicht so schön aus. Ich hätte gerne so ein bisschen etwas Erdähnliches. Die Erde ist schon wunderschön, wenn wir ehrlich sind. Oder? Ja, komm. Also erdähnlich, es kann von mir aus anders, es kann von mir aus violett sein, aber so ein bisschen Bäume und ein bisschen Wiese und ein bisschen Tiere und so, Wasser, keine Ahnung. Wäre etwas. Handy geheim. Feindliche Störung in der Nähe. Ich kann nicht mit dem Impuls-Shit abfliegen. Was wollt ihr von mir? Immer noch, oder? Kann nicht. Wo ist nicht so der tote Kopf? Die sind ja gar nicht da. Sind das die, oder? Nein. Ja, aber so habe ich eine Stunde, ja? Schiffe angreifen. Beschütze deine Fracht, verbleibende Kampfschiffe 3. Wo ist denn das? Oh ja, denn das sagt. Vorher hat es mir das immer angezeigt, jetzt ist es einfach nicht mehr rum. Das ist natürlich geil. Natürlich geil. Horizont ist nicht. Ja, ich weiß halt auch nicht. Das gehen wir einfach. Geht auch nicht über. Hey, nein. Ja, was jetzt? Aber der bin ich da schon drauf gewesen. Der sieht von weitem mega geil aus, ne? Ja, da hab ich. Nein, aber es könnte sein. Ey, nein. Was ist das, hey? Gehe ich nochmal da runter? Vielleicht sehe ich dann das Ding nochmal. Also da das Ziel, der Totenkopf. Oder nicht? Ja, einfach mal ballern. Sind das die Bösen? Sind ihr die Bösen? Oder schießt jetzt wieder Unschuldige ab? Ist noch schwierig irgendwie, das zu fliegen. Also zu fliegen, zu schiessen während dem Fliegen. Ja, und jetzt schauen, jetzt ballert es mir dann gerade ab. Wo seid ihr? Sehe euch nicht, das ist unfair. Da. Sind das echt die? Die drei? Das ist jetzt vorbeigeflogen. Ich hol mir. Oh, das war ein Fehler. Das war ein Fehler. Es ist mega schwierig. Es ist wirklich mega schwierig. Ja. Komm, geh drauf, du Zieh. Ich sehe nicht, ob es dann nur noch zwei sind. Reflektorschild aufladen. Könnte man machen. Mit Eisen, komm, Eisen hat am meisten. Immer rum. Ah, das ist natürlich gut. Jetzt kann man das flicken während dem Kampf. Oh, jetzt aber jetzt wird's dann, hä? Steige dann aus und schiesse mit der Pistole, hä? Ja, das Kampfgeschehen so in dem Spiel, in der Luft ist ein bisschen Scheiß. Also ist ein bisschen Scheiß, ich kann es einfach nicht. Das lässt schon ein bisschen zu wünschen übrig, habe ich das Gefühl, durch die Steuerung. Ist das eigentlich? Oh, doch, da. Ey, was haben die eigentlich für mich? Kamera, Mann? Laser. Voll Laser. Stirb mal! Was immer du für ein Schweinehund bist? Das trifft ja aber noch nicht. Der ist jetzt aber sicher abgestürzt, oder? Tatsächlich, schauen sie nur noch zwei. Nichts gefunden. Wenn wir etwas dabei kann, das auch. Tja, du bist am Arsch. Kampfschiffe zerstört. Ganz geil. Ah, ich hab jetzt, okay, das ist alles. Aber was? Meilenstein erreicht? Schräge Raumschiffe, ja, erst 5, ja. Ich würde gerne mein Schild flicken. Eisen. Ja, mal wieder laden. Plutonium brauchen wir auch schon wieder. Da haben wir nochmal. Ja, jetzt ist doch wieder mal ein bisschen Action gewesen, wenigstens, hä? Immerhin. Ja, aber das geht ja ewig. Kennt ihr noch? Aber ich gehe uhr. Fliege uhr, dann kann ich Impulse. Oder? Geht doch viel besser. Oh. Ja, aber wieso steuerst du jetzt da so runter? So, geht's schneller, hä? Ja, wow. 40 Sekunden noch. Ich heb ab. Oh, lange jetzt. Ja, das sieht doch schon viel besser aus. Oh, bist du von sie? Ah, weg ist er. Ey, die Steuerung ist mega schwammig, wenn man da in dem Hyperanzug ist. Und Eintritt, komm. Jawohl, da sind wir, da sind wir. Was ist das? Mega blau ausgesehen, oder? Haben wir doch schon gescannt, ja. Kommst du nicht so weit? Medium bitte. Ja, aber Eisen müssten wir noch haben, oder? Aha, das haben wir natürlich da hinten. Das haben wir natürlich dort hinten. Eisen, Eisen. Iridium brauchen wir wirklich auch nicht mehr. Platin haben wir auch zu viel. Platin können wir auch rausrühren. Dann können wir nämlich das Eisen hier übernehmen. Dann können wir da ein bisschen sammeln und ich brauche einen Kohlenstoff, habe ich jetzt auch wieder voll. He? Yes. Da tönt es aber nach dir, schau mal. Ich kenne wir, ich kenne wir, ich kenne wir nicht. Hey Freunde, ja. Bleib stehen. Yeah, nicht einmal. Er wollte Hase zählen. Ja, tut mir leid. Also, sind wir jetzt da? Können wir da jetzt etwas machen? After-Saved Hall. Ja, was da innen so passiert, sehen wir in der nächsten Folge. Es ist leider schon wieder Zeit. Ich glaube schon wieder viel zu weit, viel zu fest überzogen, aber hey. Ich muss eh wieder schneiden, schneiden, schneiden. Machen, machen, machen. Tun, tun, tun. Und so. Und darum geht es schon irgendwie. Aber eben sicher genug Zeit für die Folge. Darum ist da Schluss. Macht's gut, ich habe Hunger und ich bin müde und alles zusammen. Und darum eben, es geht gut. Ciao, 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 ciao.